Okay, Burm, weiter geht's. War grad emal e kurze Unterbrechung, gell? Ich mein, ihr kennt ja die Problematik mit dem Telefon. Ja, pass auf, wir wollten eigentlich Erde abbauen, gell? Ich muss da e bissel die Dinger da ausplanieren. Jetzt werd ich mal da die Erde wegrupfen. Ja, wart einmal, mein Soundtrack. Den mag ich auch haben. Ja, was soll denn das sein? Ich brauch doch Erde, gell? Frische Erde. Ja, so einen frischen Grab. Ja, sag einmal. Die Erde vor die Schnauze geworfen. Ja, pass auf, jetzt können wir noch. Bis in die Richtung. Geht schon noch. Ja gut, haben wir nix mehr. Erst einmal nix, gell? So, wie schaut denn aus mit meine Holzstäbe? Die brauch ich nämlich für meinen Holzflur. Jetzt hab ich allerdings kein Wachs mehr. Scheißdreck. Bedrock. Scheiße. Bedrock kann ich nicht abbauen. Dafür brauch ich, für Bedrock, brauch ich die Stone Mining Cell. Aber, ja, wart einmal. Das geht doch. Zeig das. Bedrock. Tu den Knüppel weg. Ja, pass auf. Moment, die brauch ich gar nicht, die Pilze. Aber ich kann da drin einmal das alles ausreißen. Spät in der Nacht, gell? Buddel ich mein Haus um. Aber hilft nix. Ich mein, die Scheiße muss raus. Damit ich einen schönen Boden reinkrieg. So, mit der anderen Handschuh. Ich mein, die geht ein bissel schneller, hä? Ich mein, ein anderer Handschuh ist ja nicht. Wo ist das Gras? Frisches Gras unterm Gras. Ein brauner Pilz. Und die Erde kann ich draußen gleich wieder investieren, gell? Da wird die gleich wieder fort. Ja, pass auf. Drei Renner, oder? Oder vier? Drei. Da tun wir noch zwei. Aber schönes Haus, gell? Kostet Zeit. Hilft nix. Ich mein, von nix kommt nix. Pass auf, schnell mal ins Bett. Das Gute ist, da gibt's keine Creeper, gell? Die die in der Nacht überraschen. Die einen überraschen und vernaschen. Da bauen wir wieder zu. Ja, sag mal, wer baut das da hin? War ich das, hä? Ich kann mir beim besten Willen nicht vorstellen, dass ich da so eine Scheiße baue. Ja, pass auf, das zu da. Und dann hab ich mir meine Baufläche e bissel erweitert, gell? Okay, Freunde der Nacht, wir brauchen jetzt Bedrock. Dafür muss ich wieder in den Keller. In meine Steinmine. Ja, pass auf. Bedrock. Denn mit dem Bedrock kann ich mir einen Ofen bauen. Limestone. Ich könnt mir doch eigentlich Limestone als Bodn einehauen, ha? Das is nix. Pass auf, nemme ma mal mit. So, mir hört's doch knuspern. Es lauern die Monster. Da wird wahrscheinlich irgendwo eine Höhle sei, ha? Eine Höhle liegt mir zu Füßen. Aber in die Höhle marschieren ma noch net. Mann, ohne vernünftige Ausrüstung, gell? Das is der Schritt ins Verderben. Und da haben wir Kohle, schön, geil. Aber um die Kohle abzubauen, brauche ich eine Maschine, gell? Wo sind die Dinger? Ein Extraktor. Bedrock. Magnetite. Oh, geil. Her damit. Das brauch ich ebenfalls zum Craften, gell? So mal, eine Kohleader. Wir brauchen, pass auf, mehr Limestone. Bedrock. Da is noch Limestone. Und da haben wir, oh geil, Obsidian. Obsidian, sehr gut. Ja, pass auf, schau mal, Murphy. Jetzt bau ich mir erst einmal meinen Ofen, damit ich Wachs schmelzen kann. Limestone. Ich weiß nicht, tu ich den da rein, ha? Den Limestone. Wobei, schaut irgendwie nicht gemütlich aus, gell? Ich mein, ein Bauernhaus, das muss doch gemütlich sein. Ja, pass auf, wir brauchen Stone Slabs. Ich hau mir den Limestone durch. Weg damit. Weg das. Aber ich kann mir noch, pass auf, meine Decken weitermachen. Da komm ich grad nimmer uff. Scheißdreck. Das hab ich wieder nicht bedenkt, gell? Na gut. Dann baue ich mir eben, Moment, eine Tür. Eine Holztür. Her damit. Nein. Nicht die Tür, das da brauch ich. Fenster. Jetzt ist natürlich die Frage, wo gibt's denn da Glas? Beziehungsweise Sand. benötige Sand. Moment, kurzer Ausflug. Es könnte ja sein, dass ein Strand in der Nähe ist. Weg das. Als hätte es gerochen. Der Strand. Sehr gut. Geh do mi. Wo war denn das jetzt? Die nächste Höhle. Die ganzen Höhlen dann mer später erst erforschen, gell? Ja, do schau her. Da wohnen die Krabben. Und da gibt's auch Muscheln, schau. Moment, nehmen wir mit. Brauchen wir später zum Craften. Erst mal ein bissel Sand. Frischer Sand vom Strand, damit ich mir meine Fenster machen kann. Da ist auch eine Krabbe. Gut, da hab ich gefallen. Verstehe, eine Höhle. Oi, oi. Eine Monsterkrabbe, bin ich fort. Ich mein, die bringt mich um. Dieses Vieh. Lady, reiß dich zusammen. Moment, ich brauch noch ein bissel Sand. Wie viel hab ich denn? 56, pass auf, das bissel noch. Ich mein, lieber nehmen wir ein bissel mehr mit, gell? Dann müssen wir nicht so oft rumlaufen. Werden die Dinger. Pebble. Pebble, die Krabbe. Na gut, gelangt erst einmal. Wie schaut denn sonst aus? Das wird eigentlich ein schöner Platz für einen Leuchtturm, oder? Tät ich sagen. Aber so weit sind wir noch lang nicht. Ich brauch erstmal mein Bauernhaus. Und ganz oben ist mein Radar, gell? Der zeigt mir, wo mein Teleporter steht. Im Grunde ist das idiotensicher, man kann sich nicht verlaufen. Mehr oder weniger. Allerdings hab ich das schon fertig gebracht. Ja, schau mal das an. Eine Höhle. Wie schaut denn das aus? Verstehe. Da muss ich später mal reinschauen, gell? Um Eisen zu finden. Okay, Freunde. Zurück beim Bauernhaus. Jetzt mach ich mir einen Ofen. Ja, pass auf. Der Ofen. Den haben wir da rum. Das ist der Ofen. Das Gute ist, den Ofen kann ich mit alles befeuern. Zum Beispiel mit Blättel. Weg das, als Brennstoff. Ja, pass auf, jetzt schmelze ich mir Wachs. Ich brauch mehr Wachs. Oh, doch, da, keine Blättel mehr. Na gut, nehmen wir die Kohle her. Ich mein, Blättel haben wir vielleicht nur schön. Wo da man hängt. Was nemm ich denn als Boden her, ha? Ruddy Canyon Stone. Oh Gott. En blauer Boden hätt ich gern, gell? Was denn da? Blaue Pigmente. Das Problem is, ich brauch dafür blaue Blumen. Un die hab ich nicht. Ja, wart einmal, wie schaut denn aus mit einem Schwert? Rockstar Rock. Ich kannt mir aber ein Holzschwert mache, erst einmal. Ich mein, das is schon mal Anfang. Moment, der Knubbel weckert. Dann tu ich mein Schwert, wo is das? Da is. Auf die Zweige. Ein Boden. Der da, ha? Mann, der schaut gemütlich aus. Dafür brauchen wir, was brauch ich dafür? Holzslabs, gell, un Wachs. Ja, gut. Un dann hau ich noch gleich bei drauf. Scheiße. Was wollt der Holzslabs? Schon, gell? Einen ganzen Haufen. Moment. Hauen wir die mal durch. Das heißt mal wieder, wir müssen ein bisschen Holz hacken gehen.